Einen recht schönen guten Morgen und herzlich willkommen zum 12. Video von Thierrys Fastenserie. Es ist das letzte Video. Es hat auch ein Stück gedauert jetzt. Ich hatte ein bisschen was zu tun aber jetzt das letzte Video, es ist nochmal ein bisschen länger, 22 Minuten, deswegen teile ich es nochmal in zwei, weil mit der Übersetzung ist ja immer ein bisschen länger. Aber so vom Thema her war es ein bisschen schwierig, einen Punkt zu finden, wo ich es teilen kann, ungefähr in der Mitte. Also es ist so ein fließender Übergang jetzt zwischen den beiden Teilen. Und es geht in diesem letzten Video oder in diesen beiden Teilen geht es hauptsächlich nochmal um Stoffwechsel, um ein paar große Prinzipien, allgemeine Prinzipien wo er erklärt, warum Fasten Sinn macht, auch Intervallfasten und was halt der große Unterschied ist auch zu anderen Diäten, ja, wo es um Kalorienreduzierung geht und was überhaupt nicht dasselbe ist wie Fasten und warum Fasten einfach mehr Sinn macht. Ja? Also fangen einfach mal an und dann geht's los. Bonjour, c'est un plaisir de vous retrouver. Alors aujourd'hui avec une vidéo qui va être un peu en retard sur la mise en ligne puisque là on est vendredi, donc c'est au petit matin. Also guten Morgen, herzlich willkommen. Ja, es ist wieder ein Vergnügen, euch wieder zu treffen. Er sagt, es wird ein bisschen später online gestellt, das Video. J'enregistre cette vidéo, il est 7h moins le quart à peu près, parce que hier j'ai pas pu l'enregistrer. Donc c'est une tête de je viens juste de me réveiller et le petit a fessé dans cette nuit. Donc also er hat das Video mal frühs gemacht, ne, und sein kleines Kind hat Zähne gekriegt in der Nacht. Also er sieht nicht ganz so frisch aus wie sonst. Petit sommeil. Donc je vous prie de m'excuser pour la tête, mais ça tombe bien. Also wenig Schlaf. Entschuldigt bitte, wie er aussieht, aber er hat immer Power, ne, ist immer fit. Und selbst wenn er mal nicht so gut geschlafen hat, sieht er trotzdem fit aus. Parce qu'aujourd'hui, on va parler d'une notion essentielle qui regroupe un petit peu tout ce qu'on a évoqué durant ces 15 jours. Hein. Also heute geht es so ein bisschen um eine Zusammenfassung, ne, so ein paar essentielle Merksätze, so Notionen, Notions. Was in den 2 Wochen vorher so alles so gesagt hat. Eine Zusammenfassung von der ganzen On approche de la fin de la série de vidéos. On va se la terminer demain avec un... Also das Ende ist dann eigentlich morgen, ne, in einem anderen Video nochmal, wo es aber dann um Fragen und Antworten geht. Ich glaube nicht, dass ich das übersetze. Das sind 50 Minuten Fragen und Antworten. Question-Réponse qui va reprendre vos questions. Fragen und Antworten könnt ihr dann in den Kommentaren stellen. Ne? Also, und können wir das so selber ein bisschen machen. Les plus récurrentes, on va dire d'une certaine manière, et on en parle à la fin de cette vidéo. Mais dans cette vidéo aussi, je voulais reprendre des notions qui sont essentielles et qui sont transversales dans la notion. Also in diesem Video geht es halt um essentielle und übergreifende Leitsätze, so, ja? Notion, wie sagt man das? Informationen. De jeûne, et en particulier la notion de métabolisme, parce que c'est... Und besonders geht es halt um Stoffwechsel, ne? Metabolismus. Une notion qui est essentielle et qui est souvent mal comprise. Etwas, was ganz grundlegend ist und was oft falsch verstanden wird. Alors, je voudrais qu'on se mette d'accord sur quelques définitions. Also wir müssen uns erstmal einigen, was ein paar Definitionen betrifft. Qu'est-ce que c'est que le jeûne? C'est un peu tard pour parler du jeûne. Was ist Fasten? Ja, jetzt sagst du vielleicht, naja, jetzt ist es vielleicht ein bisschen spät, sich überhaupt die Frage zu stellen, ne, nach all den Videos. Qu'est-ce que c'est que le jeûne? On l'a déjà évoqué, mais qu'est-ce que c'est que le jeûne? Le jeûne, c'est la privation volontaire de nourriture. Also das Fasten ist, dass man sich willentlich der Nahrungsaufnahme enthält. Le fait de ne pas manger à un moment où on aurait dû manger. Die Tatsache, dass man an einem Moment, wo man eigentlich hätte essen sollen, beziehungsweise essen können, dass man da eben nicht isst. Et d'ailleurs, c'est intéressant parce que médicalement parlant, le jeûne commence 6 heures après le dernier repas. Und es ist interessant, ne, weil von der medizinischen Sicht her gesehen, beginnt das Fasten 6 Stunden nach der letzten Nahrungsaufnahme. D'un point de vue physiologique, hein, quand tu parles du jeûne physiologique, c'est 6 heures. Also vom physiologischen her, dann ist es 6 Stunden après le dernier repas. Je dis ça nach der letzten Mahlzeit. Er sagt das deswegen, parce que dans les commentaires, j'ai vu pas mal de personnes qui me disaient « Ah, mais jeûne ».
Weil es in den Kommentaren unter seinen Videos gab es halt einige Personen, die gesagt haben, ja, Fasten, Intermittent, c'est usurpé comme nom, il ne Intervallfasten, das sollte man eigentlich gar nicht Fasten nennen. Ja. faut pas parler de jeûne. Si tu jeûnes pas plusieurs jours, c'est que tu n'as pas le courage de jeûner plusieurs jours, c'est que tu Wenn du nicht mehrere Tage fastest, dann liegt das nur daran, dass du halt nicht die Courage dazu hast, dass du zu lasch bist. pas au niveau. C'est honteux de parler de jeûne dans ces cas-là. Non, Du hast nicht das Level dazu und es ist eigentlich eine Schande, dass man hier vom Fasten redet beim c'est bidon, Intervallfasten. là, c'est bidon. Le jeûne Ja, das ist Quatsch, ne? intermittent est un jeûne. À partir du moment Intervallfasten ist auch Fasten. où tu sautes un repas, c'est un jeûne. Et Ab dem Moment, wo du schon mal eine Mahlzeit auslässt, kann man das als Fasten bezeichnen. Et la condescendance des spécialistes des longs jeûnes n'a pas lieu d'être ici. Und ja, Condescendance, weiß ich nicht so genau, was das heißt, aber auf jeden Fall, also die Leute, die so dieses Langzeitfasten ja, also wertschätzen, ne? aber auch so verteidigen und so versuchen zu, also die sagen, es gibt halt nur das, ne? Also das ist Quatsch. Also das möchte er hier in seinen Videos nicht preisgeben, also Entschuldigung. Also er möchte das nicht so bewerben, ne? Sowas. C'est un jeûne. C'est un jeûne. Et d'ailleurs, la bonne manifestation de cela, c'est que les personnes même qui font ce qu'on appelle du Und der Beweis dafür, ne? Also was es halt gut zeigt, jeûne intermittent, soi-disant pas du jeûne par les spécialistes, ist, dass die Leute, die halt Intervallfasten machen, was von sogenannten Fastenspezialisten eigentlich nicht als Fasten bezeichnet wird, ne? Aber die das eben gemacht haben und praktizieren, eh bien, elles perdent du poids, elles ont un boost hormonal, elles ont ja, die verlieren Gewicht, die haben so einen Hormonschub, toutes les caractéristiques que l'on peut attendre dans un jeûne. die haben alle die Eigenschaften erfahren, die man bei einem längeren Fasten eben auch erfahren kann. On a bien vu qu'il y avait vraiment une différence fondamentale entre jeûne court et jeûne long. Und wir haben gesehen, ne, es gibt wirklich einen grundlegenden Unterschied zwischen einem Langzeitfasten und Kurzzeitfasten. Le jeûne court, le jeûne intermittent fait partie des jeûnes courts, Und das Intervallfasten, das gehört halt zum Kurzzeitfasten dazu. mais est un jeûne en tant que tel et on profite Aber es ist eben auch also eine eigene Art von Fasten. des bénéfices du jeûne quand on, par exemple, quand on saute le petit déjeuner. Ouais, Und man hat eben die ganzen Vorteile auch vom Fasten, wenn man auch mal das Frühstück auslässt. Ja, übrigens, ne, da hinten der Hund, der macht das ein Ding, ist ganz lustig. Hat er bestimmt später erst gemerkt. Aber naja, lenkt ein bisschen ab. Ich musste auch die Szene 2-3 Mal gucken, damit ich überhaupt höre, was er überhaupt sagt. on profite des bénéfices du jeûne. Alors, bien sûr, en moindre mesure que si tu fais une journée ou 2 journées de jeûne, 2 jours Natürlich, beim Intervallfasten, ne, spürst du diese Charakteristika weniger, als wenn du jetzt 2-3 Tage de fastest. jeûne, là, tu es vraiment dans la quintessence du jeûne court. So 2-3 Tage, das ist wirklich so, da ist man wirklich voll im Kurzzeitfasten drin, ne? Hein. Tu as vraiment le côté boost hormonal et nerveux, boost Da hat man wirklich diesen hormonalen Schub und diesen Nervenenergieschub. du métabolisme, ce dont on va parler aujourd'hui, qui est maximum. Der Stoffwechsel ist auf seinem Höhepunkt, ne? Was jetzt gerade in dem Video nochmal kommt, ne? Dieser Stress, dieser Panikmodus, wo sich der Körper sagt, ich brauche Nahrung, ich muss Nahrung suchen und alles wird mobilisiert, um halt fit zu sein, ne? Um auf einem hohen Niveau zu sein. Mais voilà, il n'y a pas de critères d'exclusion et il n'y a pas à avoir. J'ai été parfois choqué par ça. Aber auf jeden Fall, was das Intervallfasten betrifft, es gibt da überhaupt kein Kriterium, wo man das irgendwie ausschließen könnte von dem Fasten. Ne? Also er selbst war manchmal schockiert von einigen Kommentaren unter seinen Videos. Certains propos qui mettaient vraiment des niveaux de valeur dans la capacité des gens à jeûner. Ja, von so Kommentaren, die so also bestimmte Dinge wertschätzen, also die halt, oder beziehungsweise gering schätzen, ne? Die so Ça n'existe pas. En tout cas, ça n'existe pas chez moi. so einen Wettkampf draus machen, je länger, desto besser. Also das gibt es bei ihm nicht. Je vous rassure tout de suite. Donc ça, c'est le jeûne. Qu'est-ce que le métabolisme? Puisqu'on va parler de métabolisme. Also was ist Stoffwechsel? Weil jetzt reden wir davon, der Metabolismus. Le métabolisme, c'est la quantité d'énergie que le corps consomme à un temps donné. Das ist die
Quantität an Energie, die der Körper zu einem bestimmten Zeitpunkt verbraucht. Tu vas me dire, bon, quelle importance? Ça a beaucoup d'importance. Ja, jetzt fragst du vielleicht, ja, was hat denn das, warum ist denn das wichtig? Ja, es ist sehr wichtig, Parce que cette quantité d'énergie que le corps va consommer, weil diese Energiemenge, die der Körper konsumiert, eh bien, elle va déterminer ce que tu manifestes à l'extérieur. das bestimmt halt dann, was du nach außen rausbringst, ne? was du zeigst. Elle va déterminer si tu as chaud ou si tu as froid. Das bestimmt einmal schon mal, ob dir warm ist oder kalt. Si tu as un métabolisme élevé, tu vas avoir chaud. Wenn dein Stoffwechsel hoch ist, dann ist dir warm. Si tu as un métabolisme ralenti, tu vas avoir froid. Wenn er verlangsamt ist, dann ist dir kalt. Si tu as un métabolisme élevé, tu vas avoir beaucoup d'énergie, beaucoup d'entrain. Wenn dein Stoffwechsel hoch ist, dann hast du viel Energie, ne? Dann hast du Schwung und Elan. Tu vas avoir de l'allant, tu vas avoir de l'envie, même, je dirais, d'une certaine manière, hein, en Dann hast du Lust, ne? In einer gewissen Art und Weise. partant du principe Lust, was zu machen. que c'est quand on peut que l'on veut et non pas l'inverse. Es funktioniert nach dem Prinzip, dass wenn man kann, dann will man und nicht das Gegenteil. Donc, puisque tu as de l'énergie disponible, tu vas voir que tu vas être enclin à Weil du Energie zur Verfügung stehen hast, deswegen hast du auch dann Lust, das was zu machen, ne? Weil du die Möglichkeit hast. vouloir faire les choses. À l'inverse, si tu as un métabolisme qui est ralenti, Auf der anderen Seite, wenn dein Stoffwechsel verlangsamt ist, tu vas être ralenti, plutôt déprimé, plutôt dann ist alles, dann bist du selber langsam, dann bist du vielleicht deprimiert, frileux, plutôt passif, on va dire d'une certaine manière. dann ist dir kalt, ne? Du bist in einer gewissen Art und Weise passiv. Et puis si tu as un métabolisme ralenti, tu prends du poids, hein, parce que Und wenn dein Stoffwechsel verlangsamt ist, dann nimmst du auch zu, ja? Dann nimmst du Gewicht zu. n'utilises pas la ressource alimentaire que tu consommes, Weil die Energiequelle, die halt vorhanden ist, weil du die nicht konsumierst. alors que si tu as un métabolisme élevé, au contraire, tu vas avoir tendance à perdre du poids. En tout cas, Und wenn dein Stoffwechsel hoch ist, dann wirst du auch Gewicht verlieren. perdre de la masse grasse, alors Zumindest wirst du Fettmasse verlieren. qu'avec un métabolisme ralenti, tu gagnes de la masse grasse. Und mit einem verlangsamten Stoffwechsel wird Fett eben aufgebaut. Parce qu'on parle toujours de poids, c'est pas une valeur intéressante, parce que Weil man immer von Gewicht redet, ne? Aber das ist eigentlich kein interessanter Wert. tu peux peser lourd et être sec, avoir une masse grasse très faible et n'être Du kannst schwer sein, aber halt wenig Fettmasse haben, aber dafür hohe Muskelmasse, Magermasse. que du muscle. Et à ce moment-là, tu vas avoir un métabolisme très élevé, beaucoup d'énergie et ainsi de suite. Ja, und dann hast du eben einen hohen Stoffwechsel und viel Energie zur Verfügung. Alors, la question, c'est vraiment qu'est-ce qui détermine le métabolisme? Die Frage ist, was bestimmt den Metabolismus? Ne? Wie kann man den steuern? Ce qui détermine le métabolisme, souvent, quand vous regardez des études sur le métabolisme, on Oft, wenn man Studien zum Stoffwechsel anschaut, a tendance à considérer que le métabolisme, ce qui détermine, c'est dann sagt man meistens, das, was den Stoffwechsel bestimmt, das ist la quantité de ressources caloriques die Menge an Kalorien, alimentaires auxquelles on va avoir accès à un auf die man zugreifen kann in einem bestimmten Moment. Ja? Also von der Nahrung her. moment donné. En vérité, c'est très limité comme définition. Aber in Wirklichkeit ist das ziemlich begrenzt als Definition. Parce qu'il y a deux paramètres à considérer. C'est Es gibt nämlich zwei Parameter, die man in Betracht nehmen muss. la quantité de ressources disponibles et la Einerseits die Menge, eben, die halt zur Verfügung steht an Ressourcen, ja? capacité du corps à s'en saisir. Et Und andererseits die Kapazität des Körpers, also die Möglichkeit des Körpers, die Fähigkeit des Körpers, das aufzunehmen und das zu nutzen. ça, c'est quelque chose qui est souvent absent de Und das ist meistens, das fehlt meistens, ne, in den ganzen Überlegungen. toutes nos réflexions. C'est qu'on a l'impression que le corps est une machine. Wir haben nämlich den Eindruck, ja, dass unser Körper eine Maschine ist. On a vraiment une vision mécaniste du vivant. Wir haben eine mechanische Sichtweise von dem Lebenden, von dem Leben. vivant n'est pas mécanique. Le vivant est vivant. Das Leben ist nicht mechanisch, das Leben ist Leben. Et c'est-à-dire que si tu apportes un maximum d'énergie à un mort, tu ne vas pas relever son métabolisme. Ja, und wenn du jetzt, sag zum Beispiel, ne, wenn du
viel Energie, ein Maximum an Energie einem Toten zubringst, also zur Verfügung stellst, dann wird es nicht seinen Stoffwechsel erhöhen. Also weil seine Kapazität eben, diese Energie aufzunehmen, defektuös ist, also nicht mehr vorhanden ist. Ne? Und vielleicht kann man das, also man kann vielleicht den Körper als Maschine sehen, ne? Aber dann muss man auch sich bewusst sein, dass die Maschine eben hier und da kaputt sein kann oder halt nicht mehr so auf 100% funktioniert aus bestimmten Gründen, dass ein paar Teile zumindest kaputt sind. C'est-à-dire qu'il y a un paramètre qui est un paramètre hormonal et nerveux dans la capacité du corps. Also es gibt da den hormonellen Parameter, ne? und auch das Nervenzentrum, à utiliser l'énergie die dafür verantwortlich sind, ob man die Energie nutzen kann oder nicht. Qui lui est donnée à un moment donné. Alors, on dit souvent que l'avancement en âge, par exemple, Man sagt oft, ne, dass mit einem fortgeschrittenen Alter l'épuisement conduit à une baisse du métabolisme. oder auch Erschöpfung, das führt zu einem verringerten Stoffwechsel. C'est-à-dire que finalement, l'épuisement des paramètres nerveux et hormonaux Das heißt, letzten Endes die Erschöpfung der hormonellen und Nervenparameter, neuronalen Parameter ainsi que l'avancement en âge qui correspond à un épuisement nerveux, und außerdem auch das fortschreitende Alter, ne, was dann diese hormonale und neuronale Erschöpfung zur Folge hat auch. bien, conduit à une baisse du métabolisme. Alors, Das führt zu einem verlangsamten Stoffwechsel. qu'est-ce qui conduit exactement à une baisse du métabolisme? Qu'est-ce Aber was jetzt genau? qui fait qu'au quotidien, tu n'as pas énormément d'énergie débordante Woher kommt das, dass man jetzt im Alltag nicht mehr so viel Energie hat, ne? So eine überschäumende Energie, qui est disponible pour toi? Alors là encore, je die dir zur Verfügung steht? dis bien deux paramètres. Paramètre nerveux Jetzt nochmal zwei Parameter. et hormonal. Et puis, Einerseits neuronal und hormonal, ne? Nerven- und Hormonsystem, Erschöpfung. épuisement, stress. Hein. Ça, ce sont des facteurs essentiels Erschöpfung und Stress, ja, das sind die zwei Hauptfaktoren, die das Ganze verringern können. dans la baisse du métabolisme. C'est-à-dire que tu auras beau prendre de la nourriture, si tu es épuisé, stressé, Das heißt, du kannst so viel Nahrung aufnehmen, wie du willst. Ne? eh bien, ton système nerveux et hormonal ne permet pas Wenn du erschöpft bist oder gestresst bist, dann ist dein Hormonsystem und dein Nervensystem sind die nicht in der Lage, diese ganze Energie zu nutzen und aufzunehmen. l'utilisation de ces produits-là, puisque dans le métabolisme, par exemple, il y a une glande qui est essentielle, c'est Im Stoffwechsel, da ist halt so eine Drüse, die halt grundlegend ist. Ne? la glande. Il va y avoir du monde derrière moi. C'est la glande thyroïde, hein, Ja, Thyroide, also das ist die Schilddrüse hier. Die ist ganz wichtig beim Stoffwechsel. qui régule le métabolisme. C'est-à-dire que la glande thyroïde permet l'utilisation de l'oxygène au niveau de la cellule de manière Also dank der Schilddrüse wird eben der Sauerstoff, diese Sauerstoffnutzung in der Zelle, à brûler les produits que nous consommons. um eben die Produkte, die konsumiert sind, die zu verbrennen. Si la glande thyroïde ne produit pas assez d'hormones, tu auras Wenn die Schilddrüse nicht genug Hormone produziert, beau avoir une nourriture en quantité, ça ne va pas marcher, ça ne va dann kannst du so viel essen, wie du willst, dann wird es nicht funktionieren. pas brûler. Dann wird nichts verbrannt. Épuisement, stress chronique, ça ce sont vraiment les deux facteurs qui nuisent à Also Erschöpfung und chronischer Stress, das sind die zwei Hauptfaktoren, die den Stoffwechsel beeinträchtigen. notre métabolisme. Il y en a un autre qui est très très important, c'est Und jetzt noch ein anderer, der auch sehr wichtig ist. les repas trop fréquents. Das sind die zu häufigen Mahlzeiten. Alors, repas trop fréquents, pourquoi? Parce que finalement, chaque fois que tu consommes un repas, il faut comprendre qu'il y a Und warum? Also man muss verstehen, dass jedes Mal, wenn du Nahrung aufnimmst, wenn du eine Mahlzeit zu dir nimmst, une hormone qui est clé dans l'organisme qui s'appelle dann wird halt ein Hormon ausgeschüttet, was ein Schlüsselhormon ist im Organismus, das Insulin. Ja? l'insuline. L'insuline, c'est une hormone qui envoie un message au corps, Das Insulin schickt eine Botschaft an den Körper, stock. Hein, c'est-à-dire que quand les niveaux mach Reserven, Stock. Ne? d'insuline sont hauts, le corps est en mode stockage. Also wenn ein hohes Insulinniveau im Körper ist, dann ist der Körper im Reservemodus. Also er macht Reserven, er stockt, er sammelt an. Dès que les niveaux d'insuline diminuent, on est en mode déstockage. Und
Und sobald das Insulin wieder runtergeht, dann wird destockiert, also die Reserven werden verbraucht. Alors, chaque fois que vous faites une prise alimentaire, qu'est-ce qui se passe? Eh bien, hop, Also jedes Mal, wenn ihr Nahrung aufnehmt, dann hopp, geht das Insulin hoch hop, il y a un pic d'insuline. Et le corps passe en mode stockage. und der Körper geht in den Reservemodus, Reserve machen. Les prises alimentaires très fréquentes maintiennent le corps en position Und wenn man jetzt öfters halt isst, ja, dann ist die ganze Zeit der Insulinspiegel ziemlich hoch. stockage et non pas en position utilisation. Und das heißt dann, dass immer die ganze Zeit Reserven gemacht werden und es wird nichts verbraucht, es wird nichts genutzt, sondern die Energie, die zur Verfügung steht, wird in Reserven abgespeichert. Parce que on va essayer de représenter ça un petit peu comme deux frigos. Also und jetzt hat er sich sowas ausgedacht, ne? Er erzählt von zwei Kühlschränken, deux Frigo. Tu as un frigo extérieur, Ja, du hast einen äußeren Kühlschrank, c'est ton frigo de maison dans lequel tu as énormément d'aliments. Et das ist ja, dein Hauskühlschrank und da hast du ziemlich viel Nahrung dran. puis tu as un frigo intérieur, un frigo que tu balades avec toi, tu sais, Und dann hast du einen inneren Kühlschrank, ja, den du mit dir rumträgst. ta bedaine, tes petites poignées d'amour entre guillemets. Deine kleinen Liebesgriffe hier, so sagt man das auf Französisch, eine Poignée d'amour, wo Guillemets. man sich festhalten kann. Ton frigo intérieur, c'est ta réserve de masse grasse. Also dein innerer Kühlschrank, das ist eben deine Reserve an Fett, deine Fettreserve. Normalement, ce frigo intérieur, il est là pour te permettre, finalement, si le frigo extérieur est Normalerweise ist der innere Kühlschrank eben dafür da, dass wenn der äußere Kühlschrank leer ist, vide, si tu n'as pas accès à de la nourriture, pour avoir un frigo qui est plein, wenn du eben von außen keine Nahrung zuführen kannst, dass du eben trotzdem einen vollen Kühlschrank in dir drin hast, dans lequel tu peux taper. Et wo du dir was rausholen kannst und das nutzen kannst jederzeit. vu la quantité de masse grasse que l'on balade au quotidien, on peut dire que chacun de nous, on a quand même une réserve d'énergie assez colossale à disposition. Und wenn man jetzt sich mal vor Augen führt, wie viel Fett wir mit uns rumtragen, also das ist schon ein ziemlich kolossales Energiespeicher, ja, den wir da eigentlich zur Verfügung stehen haben. Qu'est-ce qui fait qu'on n'y accède pas? Und woran liegt das, dass wir da keinen Zugriff drauf haben? Qu'est-ce qui fait qu'on a faim, on a froid dès que lorsqu'on coupe le frigo extérieur? Wieso ist es so, dass wir Hunger haben und dass es uns kalt ist, sobald wir den äußeren Kühlschrank nicht mehr nutzen, ja? Obwohl wir halt so viel eigentlich dort haben? Qu'est-ce qui fait qu'au quotidien, on n'a pas accès à cette réserve d'énergie illimitée? Woran liegt es, dass wir keinen Zugang dazu haben, zu dieser großen Energiereserve? Okay? Ce sont des niveaux d'insuline élevés chroniquement. Ja, und das liegt eben an dem chronisch hohen Insulinspiegel, weil der Körper dann eben nicht in diesem Modus ist, dass er die Energie nutzt, sondern er ist immer wieder in diesem Modus, mehr Reserven abzuspeichern. C'est-à-dire que tu vas avoir ton frigo extérieur qui commence à diminuer. Tu as passé quelques heures après le dernier Ja, das heißt jetzt, ne, du hast deinen äußeren Kühlschrank, das wird weniger, du hast seit einigen Stunden jetzt nichts gegessen. repas. Tu as ton frigo intérieur qui est plein, qui est archi plein, qui n'arrête Du hast deinen inneren Kühlschrank, der super voll ist. pas de se remplir parce que chaque fois que tu consommes un repas, tu en mets un petit Der wird immer voller, weil jedes Mal, wenn du Nahrung zu dir nimmst, bei jeder Mahlzeit wird immer ein bisschen was zur Seite getan und wird abgespeichert. peu de côté. Et pourtant, tu ne vas pas taper dans ton frigo intérieur. Tu es Und dennoch wird halt das nicht genutzt. Ne? Du bist dann weich, mou, tu es ralenti, tu es frileux. du bist langsam, dir ist kalt. Au niveau psychologique, il n'y a pas l'énergie qui va avec. Auch auf dem psychologischen Niveau ist keine Energie da. Et tu prends du poids. Quelle est la clé Und du wirst vielleicht noch dick. qui détermine cette balance et le fait que tu ne puisses Was ist jetzt der Schlüssel, das entscheidende Element, was es halt ausmacht? pas accéder à ton frigo intérieur? Dass du nicht diesen Kühlschrank, diesen inneren Kühlschrank nutzt. C'est la quantité d'insuline circulante. Das ist die Menge an Insulin, die halt im Umlauf ist. Et les personnes qui font des repas trop réguliers sur la journée ont Und die Leute, die halt eben zu oft am Tag essen, des niveaux d'insuline chroniquement élevés et die haben chronisch zu viel Insulin ça ne marche pas. und deswegen kann das nicht funktionieren. Alors, la clé,
ça va être de pouvoir accéder à cette énergie intérieure. Also, das ist die Hauptsache ist, ne, der Schlüssel ist, wie kann man diese innere Energie nutzen, die Fettreserven. Hein. Parce qu'à partir du moment où tu peux taper dans une ressource énergétique abondante, Weil ab dem Moment, wo du dieses halt nutzen kannst, diese reichhaltige Energiequelle, et que en plus tu as un système nerveux et hormonal qui permet de le faire, c'est-à-dire que und außerdem, wenn du dann noch dieses Hormon- und neuronales System hast, die es dir erlauben, dies zu tun, tu as un système nerveux et hormonal qui a suffisamment de patates pour te ja, was fit genug ist, permettre d'y accéder et d'utiliser cette énergie, alors à ce moment-là, il n'y a plus aucun problème. ja, ab dem Moment gibt es halt kein Problem mehr, ist alles geregelt. Et il faut bien comprendre que quand on parle de baisse du métabolisme, donc de prise de poids, Ja, und jetzt muss man noch verstehen, dass wenn man vom verlangsamten Stoffwechsel redet, ne, also und auch von Gewichtszunahme, souvent on parle en termes de régime restrictif. und dann redet man oft von Kalorienreduzierung, ja, also von diesen Diäten. Plus tu baisses ta quantité d'alimentation au quotidien, Je mehr du deine Nahrungsmenge reduzierst im Alltag, plus ton métabolisme va s'adapter, surtout desto mehr wird sich der Stoffwechsel anpassen. si tu as des niveaux d'insuline chroniquement hauts. C'est-à-dire que Und desto mehr wird auch der Insulinspiegel oben bleiben. Ne? plus tu Also das ist jetzt wichtig. Ne? Also es geht jetzt um diese Diäten, die sich nicht darum kümmern, wie oft man am Tag isst und wann man am Tag isst, sondern dass man einfach allgemein die Kalorienmenge von 2000 auf 1000 Kalorien reduziert, Kilokalorien, ne? oder 500 Kilokalorien, und aber halt trotzdem ständig am Tag essen. Ne? Also das Insulin ist dann hoch, erstens mal dadurch, dass wir ständig essen, und zweitens dadurch, dass sich der Körper merkt, oh, es gibt weniger Energie, die zur Verfügung steht. Deswegen geht er halt in diesen Speichermodus mehr. Ne? Das Insulin bleibt ständig hoch, weil immer wenn was kommt, muss es gespeichert werden, weil der Körper merkt, oh, es gibt eine Nahrungsmittelkrise, wir müssen Reserven anlegen, und wegen dieser Kalorienreduzierung. prends un petit frigo extérieur, tu dis, oh, ben, je vais diminuer mon frigo extérieur. Also die Idee ist jetzt, ne, der äußere Kühlschrank, ja, den mache ich jetzt kleiner. Ne? Ich will abnehmen, ich mache den äußeren Kühlschrank kleiner, ich nehme weniger auf, und dadurch werde ich vielleicht abnehmen. Histoire de prendre moins de poids. Tu diminues la taille de ton frigo extérieur, tu diminues la taille de ton frigo extérieur, ton corps il s'adapte. Si Ja, je kleiner du den äußeren Kühlschrank machst, desto mehr passt sich der Körper an. oula, oh là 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 là, mais il y a de moins Ja, en der Körper sagt sich, oh, ach du Schande, was ist denn jetzt los? moins là, oula, en ce moment c'est un petit peu difficile, donc Ja, im Moment ist es ein bisschen schwierig, es gibt nicht so viel Nahrung. je diminue mes dépenses. Dann werde ich lieber nicht mehr so viel ausgeben. Ne? Ich werde nicht mehr so viel Energie raushauen und nicht mehr so viel Energie nutzen. Wir müssen die Energie hier drin behalten. Es gibt eine Diminue mes Krise. dépenses. Je diminue mes dépenses. Et d'ailleurs, l'un des meilleurs moyens de faire baisser le métabolisme, Ja, und das verringert dann den gesamten Stoffwechsel. Also es wird weniger ausgegeben, also es wird weniger verbraucht, es wird mehr gespeichert. Und einer der besten Wege, den Stoffwechsel zu reduzieren, c'est de faire des régimes restrictifs. das ist eben diese Diäten zu machen. Ne? Also limitierende, begrenzte Nahrungsaufnahme. Donc, plus tu réduis l'apport extérieur, ou plus tu manges sans cesse des toutes petites Also je mehr du die äußere Nahrungszufuhr reduzierst, oder beziehungsweise je mehr du immer kleine Mengen isst, aber die ganze Zeit, quantités, plus ben, finalement tu vois ton métabolisme qui baisse. desto mehr geht dein Stoffwechsel runter. Pourquoi? Parce que tu n'as pas accès à tes réserves intérieures. Warum? Weil erstens hast du keinen Zugang zu deinen inneren Reserven, ja, weil ja das Insulin die ganze Zeit hoch ist und weil du die ganze Zeit isst, und auch weil der Körper sich anpasst an weniger Energiezufuhr. Ja, also es wird gespeichert, Insulin ist hoch, es gibt keine Energie, und deswegen kann auch keine Energie genutzt und konsumiert werden. Parce que tu épuises ton système à manger sans cesse, parce que ton métabolisme Ja, das System wird auch dadurch erschöpft, dass man die ganze Zeit isst. Das System passt sich an. s'adapte aux faibles quantités de produits extérieurs sans avoir la possibilité de taper dans les stocks intérieurs. Und ja, also es passt sich an wenig
Energiezufuhr von außen und kann auch gleichzeitig nicht die Energie innen nutzen. Donc ça, c'est si tu manges sans cesse et si tu réduis ton alimentation. Das ist eben der Fall, wenn man die ganze Zeit isst und wenn man aber nur die ganze Zeit wenig isst. À l'inverse, dans ce que je vous ai proposé durant Und jetzt mache ich hier eine Pause, ne, weil jetzt kommt eben das Gegenteil. Ne? Das war so die Darstellung von diesen Diäten, von den herkömmlichen Diäten, eine Kalorienreduzierung, die ganze Zeit essen. Und jetzt das Gegenteil ist eben, was vielleicht Leute als extrem bezeichnen würden, ne? Selten essen, aber dafür viel. Ne? Und das ist halt das, was dann dem Fasten entspräche oder dem Intervallfasten, was er auch macht, was ich auch ein bisschen immer mehr und mehr probiere. Er isst einmal am Tag nur, aber dafür aber wären 3 Stunden. Ne? Ich mache immer 2 Mahlzeiten jetzt, manchmal ein, wenn es passt. Und ich probiere das mal aus, wie das so funktioniert. Aber auf jeden Fall, wenn ich mal so um mich drumherum schaue, also natürlich gibt es öfter mal Momente, wo ich mich müde fühle und wo ich gerne noch mehr machen würde, aber im Vergleich zu Leuten in meinem Umfeld, ne, also denke ich schon, dass ich relativ viel Energie habe und auch hier und da was schaffe und auf die Beine stelle und so. Ne? Aber es ist immer alles relativ. Okay, also das nächste Video mache ich dann in ein paar Tagen. Jetzt gibt es erstmal was zu tun. Okay, viel Spaß und schönes Wochenende. Ciao.